Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich werde heute an diesem 190er die Rostsuche fortsetzen. Ich habe bereits die Schwellerverkleidungen abgebaut und was ich dort gefunden habe, kannst du dir gerne in dem Video angucken, das ich oben in der Infokarte und in der Videobeschreibung verlinkt habe. Heute als Fortsetzung dieser Aktion werde ich die Scheinwerfer, Blinker, die Stoßstange und die beiden Kotflügel abbauen. Nach der Demontage werde ich überprüfen, in welchem Zustand sich die Karosserie unter der Blechhaut befindet. Also, dann lege ich jetzt los und werde im ersten Schritt die beiden Blinker und Scheinwerfer abbauen. Ich werde an der Beifahrerseite beginnen. Hier, um einen besseren Zugang zu dem Blinker zu bekommen, werde ich den Spritzwasserbehälter lösen. Dafür muss eine Mutter gelöst werden, Schlüsselweite 10 mm. Jetzt kann ich den Behälter leicht zur Seite schieben und im nächsten Schritt löse ich die Kunststoffmutter von dem Blinker und schiebe ihn nach vorne. So kann er entnommen werden. Jetzt ist der Scheinwerfer dran. Hier muss ich 3 Schrauben lösen, Schlüsselweite 8 mm, einmal, zweimal und hier die dritte von der Blende. Und jetzt kann der Scheinwerfer entnommen werden. Gleich nach vorne ziehen und anschließend hinten die Kabel abziehen. Jetzt noch ein kurzer Blick auf die Stecker. Der kleine ist von dem Blinker, der große von dem Scheinwerfer und dann gibt es hier noch eine Unterdruckleitung für die Scheinwerferhöhenverstellung. Die andere Seite hat genauso funktioniert. Hier war das sogar noch einfacher, weil wir hier keinen Spritzwasserbehälter haben. Das heißt, dass der Zugang zu dem Blinker auf der Fahrerseite deutlich besser ist. Und jetzt werde ich die Arbeiten eine Etage tiefer verlagern. Jetzt werde ich die Stoßstange abbauen. Hier beginne ich mit dem Lösen der Verschraubung an der Stirn der Stoßstange. Wir haben hier pro Seite 2 Muttern, Schlüsselweite 13 mm. Das ist die Fahrerseite. Genauso sieht es an der Beifahrerseite aus. Jetzt geht es weiter. Hier an der Seite muss noch eine Schraube gelöst werden, Schlüsselweite 10 mm. Und genau das gleiche muss auf der Fahrerseite gemacht werden. Und jetzt kann die Stoßstange vorsichtig abgenommen werden. Weiter geht's mit dem Kotflügel. Er ist in dem Motorraum mit 6 Schrauben befestigt, alle Schlüsselweite 10 mm. Und hier an der Seite geht es weiter. Hier befindet sich eine und 2 hier unten. Einmal, zweimal. Eine weitere befindet sich hier unten, selbstverständlich auch Schlüsselweite 10 mm. Und die letzten 3 befinden sich in dem Spalt zwischen der Tür und dem Kotflügel. Eine da oben, eine in der Mitte und dann noch eine ganz unten. Um die letzte zu lösen, muss aber das Sakkobrett an der Tür abgebaut werden, damit man den freien Zugang bekommt. Um das Sakkobrett zu lösen, müssen die beiden Kreuzschlitzschrauben gelöst werden. Anschließend müssen die Klipse in dem unteren Bereich abgezogen werden und dann wird das Brett nach hinten geschoben. Natürlich bei der offenen Tür.
Ich habe beide Sakkobretter entfernt und jetzt werde ich mich mit dem Kotflügel beschäftigen. Ich habe alle Schrauben gelöst und jetzt kann ich den Kotflügel entnehmen. Die andere Seite sieht genauso aus. Hier habe ich auch schon den Kotflügel abgebaut. Jetzt werde ich im nächsten Schritt auf beiden Seiten den Innenkotflügel abbauen. Er ist mit insgesamt 6 Muttern befestigt. Die sind aus Kunststoff, Schlüsselweite 10 mm. Die andere Seite ist auch schon fertig. Jetzt kann ich mir anschauen, in welchem Zustand sich der Wagen befindet. In dem Bereich sieht der Wagen fast perfekt aus. Ich habe nur an der Stelle hier ein wenig Flugrost und auch hier. Also so sieht es aus. Das ist ein minimaler Rostansatz. Er lässt sich auf jeden Fall mit sehr wenig Aufwand entfernen. Hier vorne ist auch gar nichts. Unter dem Wischwasserbehälter sieht alles auch top aus. Unter der Dichtung sieht man auch gar nichts, also perfekt an der Stelle. In dem Bereich sieht es auch sehr gut aus, nur an der Stelle, ja, da ist auch leichter Rostansatz, ist aber auch kein Problem, das kann man ganz leicht entfernen. Eine lustige Sache. Ich habe hier Werkzeug vom Vorbesitzer gefunden. Ja, jetzt bin ich hier angekommen. Das sieht auch sehr gut aus. Ich habe nur hier ein bisschen Flugrost, auch nicht nennenswert. Und an der Schwellerspitze auch ein ganz leichter Rostansatz. Also heute habe ich auf jeden Fall Glück gehabt. Der Wagen befindet sich in einem viel besseren Zustand, als ich gedacht habe. Das bedeutet, dass ich in den vorderen Bereichen sehr wenig zu tun haben werde. Im nächsten Schritt werde ich noch im Heckbereich alles abbauen und dann schaue ich mir den Zustand des Wagens dort an. Wenn das abgeschlossen ist, werde ich mich um das Entrosten kümmern. Anschließend wird der Wagen Hohlraum versiegelt, zusammengebaut und dann geht er zum Lackierer. Wenn du mich dabei begleiten möchtest, dann abonniere meinen Kanal, so wirst du keine Folge verpassen. Ansonsten, wenn dir das heutige Video gefallen hat, dann werde ich mich freuen, wenn ich von dir den Daumen hoch bekomme. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal.